Jo, meine Lieben, herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ich muss euch mal was zeigen. Ein selbstgebrautes Fummelbrett, ne? Einfach so ein Eierding, ein paar Dinger rein und der Merlin, der hat seinen Spaß. Ha? Das lüppt, das lüppt, das lüppt. Juhu. Ja, das sieht auf jeden Fall ganz gut aus. Das sieht doch ganz gut aus. Steppt da jetzt zwar ein bisschen durch die Gegend, das muss ich vielleicht mal festkleben oder irgendwie so, aber Hauptsache er hat seinen Spaß. Jawohl.